Hallo, da bin ich wieder. Auf diesem Kanal haben wir ja schon die ein oder andere Betrügerei im Internet aufgedeckt. Aber dieses Mal habe ich mit einmal googeln eine Website gefunden, die es seit über 3 Jahren gibt und die schlägt wirklich dem Fass den Boden aus. Denn dort kann man angeblich gefälschte Dokumente kaufen. So Sachen wie zum Beispiel gefälschte Führerscheine, eine Waffenbesitzkarte oder sogar gefälschte Reisepässe. Und ich stelle mir die ganze Zeit die Frage, mit so einem gefälschten Reisepass, da kann man doch wirklich eine Menge Unfug anstellen. Das kann doch eigentlich nicht funktionieren. Oder? Dieses Experiment ist schon ein Extrembeispiel dafür, wie schnell Geld online weg sein kann. Aber wenn wir mal ehrlich sind, passiert uns das doch ständig. Egal ob bei Kreditkarten, Krediten oder Ratenkäufen. Und genau an der Stelle kommt Anyfin ins Spiel. Denn statt Unsicherheit und Stress gibt es hier einen einfachen Weg, um wieder Struktur in deine Finanzen zu bringen und das Beste aus deinen bestehenden Krediten rauszuholen. Anyfin prüft die Konditionen deiner bestehenden Kredite und guckt, ob eine Refinanzierung zu niedrigeren Zinsen möglich ist und das ohne versteckte Kosten. Und so funktioniert das Ganze. Schritt Nummer 1, du lädst dir die kostenlose Anyfin-App über den QR-Code oder den Link in der Infobox runter, wählst den passenden Anbieter aus und beantwortest einfach ein paar kurze Fragen. Schritt Nummer 2, Anyfin prüft dann, ob sie dir ein besseres Angebot machen können. Und dann hast du 7 Tage Zeit, dich zu entscheiden. Entweder du nimmst das bessere Angebot von Anyfin an oder du bleibst einfach bei deinem bestehenden Kredit. Schritt Nummer 3, wenn du das Angebot annimmst, dann übernimmt Anyfin für dich den Kredit und du bezahlst ab dann an Anyfin, aber zu neuen und besseren Konditionen. Das bedeutet weniger Zinsen für die Bank und mehr Geld bleibt bei dir. Die Rückzahlungen, die kannst du auch ganz individuell anpassen, mal mehr zurückzahlen, wenn es gerade gut läuft oder auch mal einen Monat Pause machen, falls es irgendwo brennt. Du kannst sogar mehrere Kredite über eine monatliche Rechnung gesammelt abbezahlen. Bei Kreditkarten zum Beispiel sparen Nutzer mit Anyfin im Schnitt 527 € und ich finde, das ist schon eine ordentliche Summe. Wenn du das Ganze mal ausprobieren möchtest, dann lade dir gerne kostenlos und unverbindlich die Anyfin-App runter, natürlich hier über den QR-Code über den Link in der Infobox und dann gib bei deiner Anmeldung noch den Code Marvin an. Dann bekommst du nämlich noch 20 € Rabatt auf deine erste Rechnung bei Anyfin. Wichtig an der Stelle zu sagen, das Angebot von Anyfin richtet sich nur an Menschen, die schon laufende Ratenkäufe oder Kredite haben. Sie geben keine neuen raus. Das heißt, wenn du keine hast, umso besser. Bei meiner Suche nach dem passenden Anbieter bin ich auf eine Website gestoßen, die wirklich dem Fass den Boden ausschlägt. Nicht nur, dass sie sich echtes Dokumentenlab nennen, was nicht schon unseriös genug klingt. Nein, sie haben natürlich auch kein Impressum. Aber von sowas lasse ich mich ehrlicherweise auch nicht mehr abschrecken. Denn damals, als ich meinen gefälschten Führerschein gekauft habe, bin ich auf einer ähnlichen Website gelandet. Um ehrlich zu sein, sah sie sogar verdächtig ähnlich aus. Ich zeige sie euch mal. Wir sprechen halt auch hier von einer voll funktionstüchtigen Website im ClearWeb. Also man muss nicht lange suchen, um die zu finden. Mit Dropdown-Menüs, mit irgendwelchen Erfahrungsberichten und natürlich einer Liste, was man hier alles kaufen kann. Und die haben nahezu alles. Hier zum Beispiel den Autoführerschein, wie wir ihn auch schon gekauft haben. Ein Doktortitel. Ich kriege auch warme Erinnerungen an die Vergangenheit. Das ist einfach so Wahnsinn, ne? Ich habe jetzt einfach einen Doktortitel in meinem Perso. Aber auch hier so kuriose Sachen wie einen Behindertenausweis. Und im ersten Moment habe ich mich natürlich gefragt, wozu sollte man sich einen Schwerbehindertenausweis kaufen, wenn man doch keine Behinderung hat? Aber in der Beschreibung stehen triftige Gründe, die, wenn man keine Moral hat, natürlich auch für bare Münze nehmen kann. Hier steht, ein Behindertenausweis ist ein amtliches Dokument, das Menschen mit Behinderung zahlreiche gesetzliche Vorteile sichert. Dazu gehören unter anderem Steuervergünstigungen, Parkerleichterungen, ermäßigte Eintrittspreise und spezielle Unterstützungen im Alltag. Ich bin mir aber sicher, dass wenn man diesen Parkschein bekommen möchte, muss man mit diesem gefälschten Schwerbehindertenausweis dann auch zum Amt gehen. Und ich bin mir sicher, dass die da dann auch noch mal was überprüfen. Wobei, das war ich mir damals beim Doktortitel auch. Wenn man mal einen Tab weiterklickt, findet man auch hier eine Waffenbesitzkarte. Und da wird es ja wirklich höchst kriminell und sehr, sehr gefährlich. Vor allem, wenn man dann hier unten liest, dass sich diese Waffenbesitzkarte an Menschen wendet, die wirklich in Besitz einer erlaubnispflichtigen Waffe sein wollen. Und vor allem an Personen, die ein echt wirkendes Dokument benötigen, ohne lange Anträge bei Behörden ausfüllen zu wollen. Es handelt sich wohl hierbei um einen hochqualitativen Nachdruck mit wasserfestem Material. Und to be honest, ich hoffe, dass die einfach nur Scammer sind und nicht diese Dinge wirklich rausschicken, weil wenn ich mir jetzt vorstelle, dass man sich hier wirklich eine Waffenbesitzkarte kaufen kann und dann irgendein Hallodri draußen rumrennt mit einer echten Waffe, dann bei einer Kontrolle damit durchkommt, weil man halt diese Waffenbesitzkarte hat,
Boah, irgendwie macht mir das ein schlechtes Bauchgefühl. Ich habe in der Zwischenzeit aber meinen Blick auf ein anderes Dokument geworfen und ich glaube, dass das wirklich das Wertvollste ist, wenn man es nicht besitzen kann, es aber unbedingt braucht, und es ist vielleicht auch das unscheinbarste der Liste. Ich rede vom ganz normalen deutschen Reisepass, weil ich bin mir sicher, dass man mit vielen anderen Reisepässen von anderen Nationen gar nicht so eine große Reisefreiheit hat wie mit dem deutschen Reisepass, und ich finde auch von der Haptik ist es irgendwie das Wertvollste, was man sich kaufen kann. Ich mache es jetzt wie folgt. Ich werde dieses Kontaktformular einfach mal die Händler anschreiben und sagen, ich hätte Interesse an so einem Reisepass. Wie sieht's denn aus? Was kostet das? Wie läuft es ab? Was braucht ihr von mir? Und ich bin mal gespannt, ob da überhaupt jemand antwortet, weil je mehr ich mir diese Website angucke, desto höher ist die Wahrscheinlichkeit, dass sie vielleicht einfach tot ist und dort gar nichts verkauft wird. Aber irgendwer muss die ja auch betreiben. Irgendwer muss da ja auch Administratorengebühren für bezahlen jedes Jahr. Impressum gibt's nicht. Keine weiteren Informationen auf den Verbleib meines Geldes im Nachhinein. Außer die Leute sind dann natürlich so doof und lassen mich per Banküberweisung oder PayPal bezahlen, weil dann kommen wir den Händlern vielleicht ein Stück näher, und wir wollen natürlich dann wieder, wie es eigentlich die Strafverfolgungsbehörden auch machen, immer dem Fluss des Geldes folgen. Es ging also jetzt doch viel schneller als gedacht. Ich habe schon eine Antwort bekommen von Echtes Dokumentenlab. Und zwar nicht mit irgendwie sehr geehrte Damen und Herren oder lieber Marvin, sondern hier steht drin, der gesamte Prozess dauert 5 bis 10 Werktage. Alles, was wir von Ihnen für den Prozess benötigen, sind Ihre Informationen und eine Anzahlung. Natürlich direkt Geld. Wenn wir mit Ihrer Arbeit fertig sind, senden wir Ihnen Bilder und Videos Ihres Dokuments zur Überprüfung und Bestätigung, bevor wir den Restbetrag bezahlen. Also man merkt auch da wieder, die Pronomen sind ganz oft vertauscht. Das werden wahrscheinlich Händler aus dem Ausland sein, die dennoch eine deutschsprachige Website betreiben, also wirklich gezielt auch den deutschen Markt ansprechen. Sie brauchen von mir natürlich die üblichen Daten wie Name, Vorname, Geschlecht, Nationalität, Geburtsdatum, eine Unterschrift von mir auf weißem Papier, ein Bild von mir, ein Foto auf weißem Hintergrund, ein Daumenabdruck des rechten Daumens auf weißem Papier, eine sichere Abgabestelle, also eine Adresse, Telefonnummer und die Lieferdetails. Kommen wir zur Zahlungsinformation. Wir akzeptieren Zahlungen per Bitcoin, klar, Ethereum, Kryptogutschein, Steam, Geschenkkarte, wozu auch immer, und Banküberweisung. Und das ist schon mal gut, weil dann bekommen wir zumindest eine echte IBAN, wissen also, in welchem Land dieses Konto liegt, und vielleicht, das zeigen ja Bank-Apps mittlerweile an, den echten Namen des Kontoinhabers. Dann wird mir hier direkt nochmal geschrieben, der gesamte Prozess kostet 3.200 € für einen regulären Reisepass und 7.800 € für einen Diplomatenpass. Ein Diplomatenpass. Da sehe ich mich. Das kann ich mir schon gut vorstellen. Aber um ehrlich zu sein, habe ich Angst natürlich hier im ersten Moment einfach nur 7.800 € in den Wind zu blasen. Bei 3.200 € wäre es zumindest die Hälfte. Ich glaube, ich probiere es erstmal mit dem ganz normalen Reisepass. Ich werde jetzt erstmal mir ein paar Daten ausdenken. Ich habe ja schon gesagt, dass ich Marvin König heiße, werde hier die ganzen Geburtsdatum, Unterschrift, Fingerabdruck und so abliefern. Werde gleich erstmal ein Foto für den Reisepass machen und dann mal gucken, wann die erste Zahlung fällig wird und wie hoch die Anzahlung ist, aka wie viel Geld wir jetzt im ersten Schritt verlieren. Das Ganze packe ich mir jetzt in ein Fotobearbeitungsprogramm, mache daraus dann ein biometrisches Bild und verpasse mir natürlich auch noch per FaceApp eine neue Visage, damit man mich im Zweifel nicht erkennt, weil ich weiß natürlich nicht, wer hinter dieser Website steckt. So schnell kann es gehen. Das ist das Foto, das wir gerade gemeinsam gemacht haben. Davon habe ich erstmal den Hintergrund entfernt. Ganz billig, man sieht sogar hier einige Fehler. Das ist aber gar nicht schlimm, denn dank der FaceApp kriege ich nicht nur dieses wunderbar erotische Aussehen, sondern auch eine richtig geile Frise, wo auch jeder Fehler behoben wurde. Das habe ich dann nochmal bei Photoshop reingezogen, weil ich gemerkt habe, dass ich hier noch das Mikro anhabe, und dann in eine Software für biometrische Passbilder, und rauskommt dieser geile Typ hier. Jetzt fehlt mir also nur noch der passende Fingerabdruck. Was habe ich also gemacht? Ich habe bei ChatGPT ein Foto reingezogen von einem Fingerabdruck aus dem Internet und zack ist dieser KI-Fingerabdruck entstanden, wo kein Mensch zugeordnet werden kann. Jetzt fehlt also nur noch meine Unterschrift auf einem weißen Blatt Papier. Zack, das alles habe ich in E-Mail getan und die wird jetzt abgeschickt und hoffentlich erhalte ich bald einen Reisepass. Nachdem ich die Informationen durchgegeben habe, was am Ende auf meinem Reisepass landen soll, habe ich jetzt auch die Kontodaten erhalten, und ich kann jetzt schon sagen, wir haben eine Verbindung nach Deutschland gefunden. Denn ein gewisser Cedric ist in diesen Fälscherring verwickelt und hat ein Konto in Deutschland. Ich habe es nämlich spaßeshalber mal in meiner Bank-App eingegeben und sehe, dass Name und IBAN übereinstimmen. Und ich sag's euch, wie es ist, an der Stelle war meine journalistische Neugier geweckt, weil wir haben jetzt einen Beweis, dass dieses Fälschernetzwerk eine Verbindung nach Deutschland hat. Und ich stelle mir natürlich zu Recht die Frage, was ist die Rolle dieses Typen? Ist er wirklich einfach nur ein Strohmann, der das Geld nimmt und dann weiterleitet? Und wenn ja, in welches Land? Oder ist er noch mehr in diese Sache verstrickt und besorgt zum Beispiel die Blanko-Ausweise,
die dann einfach nur im Ausland bedruckt werden. Mein Plan war also, einfach weiter den interessierten Kunden zu spielen, solange ich den Verkäufer noch am Haken habe. Denn der möchte ja unbedingt Geld verdienen und deswegen habe ich mal gesagt, komm, ich glaube euch noch nicht so ganz, ich glaube, ihr wollt mich einfach scammen und deswegen schickt mir doch mal einen Beweis, dass ihr wirklich diese Ausweise fälscht. Und eine Woche später bin ich wirklich fast vom Glauben abgefallen. Hallo? Ich habe eine E-Mail bekommen und ich hätte nie im Leben damit gerechnet. Ich muss euch das zeigen. Ich musste so laut lachen gerade in der Bahn. Ich habe eine E-Mail bekommen von Echtes Dokumentenlab und die haben mir geschrieben: Hallo, wir haben Ihre Arbeit abgeschlossen. Zur Bestätigung finden Sie im Anhang ein Video Ihres Dokuments. Bitte begleichen Sie die Zahlung so schnell wie möglich, damit wir es umgehend an die angegebene Adresse versenden können. Bitte verwenden Sie für die Zahlung dieselbe Bitcoin-Wallet. Jetzt zeige ich dir das Video von diesem Reisepass. Es ist wirklich so geil. Das Dokument, finde ich, sieht ultra authentisch aus. Das Video, ja, sieht wirklich irgendwie sehr möchtegern-gangstermäßig aus. So Leute, an der Stelle müssen wir mal unter vier Augen reden. In den letzten Wochen hatte ich ein bisschen Stress, ich musste sogar vor Gericht. Und da wurde mir nochmal deutlich gemacht, auch als Journalist gibt es Grenzen. Und ja, das verstehe ich auch, aber ich bleibe trotzdem dabei, manche Dinge musst du einfach durchziehen, um zu checken, was abgeht. Wie zum Beispiel hier beim Reisepass. Und ich finde auch, um Missstände aufzudecken, muss man hier und da mal anecken. Darüber habe ich auch mit einem Kumpel gesprochen und der hat auch gesagt, Mensch, das ist doch sogar die DNA deines Kanals. Dinge aufdecken, auch wenn es mal weh tut. In dem Fall war mir die ganze Sache aber ein Stück zu heiß und deswegen hatte ich das eigentlich in meinem Kopf schon abgehakt. Dann hat mir ein paar Tage später aber mein Kumpel gesagt, du, ich habe das alles geklärt, in einer Woche kriegst du Post. Ich hoffe, es sind Trikots. Ach, witzig. Ich bin aufgeregt. Darf ich mich dafür hinsetzen oder müssen wir das hier in der Tür machen? Ja, da sitzen wir. Ich habe ja schon eine Hoffnung, was hier drin ist, aber so ganz glauben kann ich es noch nicht. Absender ist eine Privatperson aus Athen, Griechenland. Es fühlt sich schon mal von der Größe her an wie ein Reisepass. Komm, wollen wir uns nicht lange auf die Folter spannen. Schauen wir einfach mal rein. Noch könnte es eine teure Topskarte sein. Europäische Union. Bundesrepublik Deutschland, Reisepass. Das sieht wirklich nahezu echt aus. Guck mal, das glitzert auch schön. Aber vom Material fühlt es sich auch an wie ein neuwertiger Reisepass. Erste Seite. Das ist ja wirklich der Wahnsinn. Okay, jetzt kommt das Wichtigste. Die Seite mit den Daten. Das ist wirklich ganz, ganz verrückt. Ich bin richtig sprachlos, dass das wirklich möglich ist. Mit einer ganz normalen Website im Internet. Guck dir das mal an. Selbst das Passbild dort ist als Hologramm und der Bundesadler. Marvin König, 15.12.1999. Es wird Zeit, den Reisepass mal unter die Lupe zu nehmen. In alter Detektivmanier schauen wir uns nämlich mal an, ob dieser gefälschte Reisepass wirklich zu 100% an das Original rankommt und ob man mit diesem Ding tatsächlich auch bedenkenlos reisen könnte. Also, man sieht durch die Lupe gar nichts. Das ist ein Kinderspielzeug. Im Grunde genommen sieht der ja wirklich sehr, sehr hochwertig aus. Also der erste Eindruck, wenn ich damit jetzt, glaube ich, so zur Spilo gehen würde, würde da keiner dran zweifeln. Ich habe mal parallel dazu mein Original geholt. Und wenn wir das mal so ein bisschen nebeneinander halten, finde ich, dass das schon sehr, sehr nah ans Original rankommt. Wobei man natürlich hier sieht, dass hier mein Passbild, das als Hologramm daneben ist, grün schimmert im Hologramm. Und hier ist es halt einfach weiß. Also jemand, der tagtäglich mit solchen Pässen arbeitet, zum Beispiel beim Zoll, der würde das, glaube ich, dann schon relativ schnell sehen. Auch hier der Unterschied, dieses Ausrufezeichen, sage ich mal, ist hier blau hinterlegt, hier ist es transparent. Aber so für einen Laien würde ich sagen, funktioniert das. Und vor allem, wenn wir uns mal überlegen, wenn man mit so einem Ding dann im Ausland unterwegs ist, dann hält man das Ding ja wirklich einfach nur vor. Und dann weiß ja kein Mensch, welches Hologramm hier grün leuchtet oder dass das blau ist, sondern dann wird das locker durchgehen. Also wenn ich ein Schwerverbrecher im Ausland wäre, würde ich mich damit schon relativ sicher fühlen. Es fühlt sich tatsächlich auch haptisch sehr, sehr gut an. Dieses Plastik kommt, finde ich, auch sehr nah ans Original ran. Und zudem hat man halt auch hier diese ganzen Ausstanzungen. Wenn wir uns jetzt mal hier die ganzen anderen Seiten angucken, wo die Stempel reinkommen, gehen wir mal hier auf die letzte Seite und bemerken zum Beispiel, dass beim Original es genau 31 Seiten gibt. Bei der Fälschung sind es 47. Könnte streng genommen auffallen, könnte aber auch einfach bedeuten, dass man mit der Fälschung viel mehr reisen kann. Wir gucken uns das Ganze jetzt mal unter UV-Licht an, deswegen das große Licht einmal aus.
Und wenn wir mal uns das Original angucken, man sieht hier durch das UV-Licht kommen hier und da ein paar Bundesadler durch und oben sieht man auch nochmal die Seitenzahl, links die 30, oben rechts die 31 leuchtet auch. Schauen wir uns mal die Fälschung an. Und da muss ich sagen, da hat es der Hersteller ein bisschen zu gut gemeint. Ich meine, die Bundesadler, die sieht man auch, die Seitenzahlen oben, dass die auch noch leuchten, sieht man auch. Aber irgendwie ist das hier viel mehr als beim Original. Man sieht einfach über die ganze Seite hinweg irgendwelche Schraffierungen und das Markanteste, es leuchtet gelb. Hier nochmal im Vergleich das Original, es leuchtet weiß und hier die Fälschung, es leuchtet gelb. Abschließend muss man sagen, mit diesem Ding würde man vielleicht durch den deutschen Zoll nicht durchkommen. Aber mal ganz ehrlich, ich glaube, im Ausland würde niemand bemerken, dass das hier eine Fälschung ist. Ich glaube, damit könnte man sich wirklich eine neue Identität aufbauen, ein neues Leben aufbauen und im Zweifel kriminell werden. Denn mal ganz ehrlich, wer benutzt denn gefälschte Pässe? Ich würde sagen, die organisierte Kriminalität, Terroristen und ganz viele andere zweifelhafte Menschen. Und ich möchte natürlich auch herausfinden, wer solche gefälschten Reisepässe verkauft. Und ich habe mal einen Journalisten aus Griechenland beauftragt, einfach mal nach Athen zu der Adresse hinzufahren, von wo aus dieser Reisepass verschickt wurde. Und siehe da, dort soll angeblich der Dealer wohnen. Aber wir haben natürlich auch mal ein Bild von der Klingel bekommen und der Name, der diesen Reisepass abgeschickt hat, der taucht da gar nicht auf. Und man muss ganz einfach sagen, so einfach kann man sich verstecken. Einfach irgendeine random Absenderadresse angeben, wo man gar nicht sitzt. Und schon kann man den Täter wahrscheinlich nie finden. Ich habe mal bei allen Landeskriminalämtern und dem Bundeskriminalamt nachgefragt, warum solche Seiten teilweise jahrelang online bleiben. Die Antwort war fast immer dieselbe. Die Betreiber sitzen oft im Ausland, sie nutzen ausländische Server, VPNs oder andere Verschleierungstaktiken. Und selbst wenn diese Seiten gelöscht werden, dann tauchen sie oft unter einer neuen Domain einfach wieder auf. Überraschend fand ich aber was anderes. Fast alle Behörden, die mir geantwortet haben, kannten diese Seite Echtes Dokumentenlab gar nicht. Und das, obwohl sie halt schon nachweislich seit 2023 online ist. Eine Ausnahme gab es allerdings. Das LKA aus Sachsen hat mir gesagt, dass das LKA in NRW gegen den Betreiber dieser Website ermitteln würde. Und das LKA aus Nordrhein-Westfalen hat mir auch bestätigt, dass, Zitat, Ermittlungsverfahren gegen Betreiber von Webseiten von Internetangeboten, auf denen gefälschte Dokumente zum Kauf angeboten worden sind, eingeleitet wird. Und jetzt bin ich natürlich mal gespannt, ob nach der Veröffentlichung dieses Videos sich da vielleicht sogar noch was tut. Denn ich erinnere mich an das Video, wo es um den gefälschten Führerschein ging. Da ist nach der Veröffentlichung meines Videos tatsächlich einiges passiert, denn die Website und hoffentlich auch der Fälscher sind einfach verschwunden. Am Ende bleiben jetzt noch ein paar Fragen offen. Zum Beispiel, wo sitzen denn wirklich die Verkäufer dieses Reisepasses? Sitzen sie wirklich in Griechenland oder ist das nur eine gefälschte Absenderadresse? Welche Verbindung gibt es wirklich nach Deutschland? Wir konnten ja zumindest nachweisen, dass es ein deutsches Bankkonto gibt, das mit diesem Fälscherring in Verbindung steht. Und natürlich die wichtigste Frage, wie viele von diesen gefälschten Reisepässen sind wirklich im Umlauf? Schreibt eure Meinung dazu gerne mal in die Kommentare. Ansonsten finde ich es natürlich nach wie vor gruselig, dass diese Seite seit knapp 3 Jahren existiert und einfach unbehelligt damit weitermachen kann. Dementsprechend hoffe ich natürlich, dass ich meinen Beitrag dazu leisten konnte, dass endlich etwas gegen die Fälscher unternommen wird und nicht gegen diejenigen, die darüber aufklären. Ich hoffe natürlich, mein Video hat euch gefallen. Wenn ja, dann zeigt es mir gerne mit einem kostenlosen Abo. Das würde mich am meisten supporten und dann sehen wir uns schon bald wieder. Aber wir beide, wir sehen uns nicht wieder, denn so einen gefälschten Ausweis, den kann ich wirklich nicht gebrauchen. Also, weg damit.